Annette von Droste-Hülshoff. Der Knabe im Moor. O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, wenn es wimmelt vom Heiderauche, sich wie Phantome die Dünste drehen und die Ranke häkelt am Strauche. Unter jedem Tritte ein Quellchen springt, wenn aus der Spalte es zischt und singt. O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, wenn das Röhricht knistert im Hauche. Fest hält die Fibel das zitternde Kind und rennt, als ob man es jage. Hohl über die Fläche sauset der Wind. Was raschelt drüben am Hage? Das ist der gespenstische Gräberknecht, der dem Meister die besten Torfe verzecht. Hu, hu, es bricht wie ein irres Rind, hinducket das Knäblein zage. Vom Ufer starrt gestumpf hervor, unheimlich nicket die Föhre. Der Knabe rennt, gespannt das Ohr durch Riesenhalme wie Speere. Und wie es rieselt und knittert drin, das ist die unselige Spinnerin, das ist die gebannte Spinnen Lenore, die den Haspel dreht im Geröhre. Voran, voran, nur immer im Lauf, voran, als woll es ihn holen. Vor seinem Fuße brodelt es auf, es pfeift ihm unter den Sohlen. Wie eine gespenstige Melodei. Das ist der Geigenmann ungetreu, das ist der diebische Fiedler Knauf, der den Hochzeitteller gestohlen. Da birst das Moor, ein Seufzer geht hervor aus der klaffenden Höhle. Weh, weh, da ruft die verdammte Margret, ho, ho, meine arme Seele. Der Knabe springt wie ein wundes Reh. Wär nicht Schutzengel in seiner Nähe, seine bleichenden Knöchlein fände spät ein Gräber im Moorgeschwäle. Da mählich gründet der Boden sich. Und drüben, neben der Weide, die Lampe flimmert so heimatlich. Der Knabe steht an der Scheide. Tief atmet er auf. Zum Moore zurück, noch immer wirft er den scheuen Blick. Ja, im Geröhre war es fürchterlich, o schaurig war's in der Heide.